Hedgehogs einen ganz wichtigen Lick für mich auch, weil ich den heute noch oft brauche oder oft nutze und den halt dann eine andere Abzweigung nehme, aber von dem ausgehe. Das war das erste Lick, das ich so bewusst als 251er-Verbindung wahrgenommen habe. So, dass die zweite Moll ist, dass die fünfte ein Blues 7, also ein Dominant 7 ist. Ich habe damals vom Rusty Sin gezeigt gekriegt, aber das Lick kommt vom Bill Jennings, von dem Lied Big Boy. Also alle, die sich für Blues, Jazz und alles, was dazwischen ist, Gitarre interessieren, können sie das reinziehen auf YouTube. Big Boy, eigentlich von Bill Doggett, das war der Bandleader, aber der Bill Jennings war der Gitarrist und auch ich glaube auch der Songschreiber. Oder mitgeschrieben zumindest. Die Nummer ist eigentlich in Ass, aber ich mache es wieder im B-Flat, so wie letzte Woche. Wird am Anfang richtig schön dieses Moll 7, in dem Fall C Moll 7, richtig ausgespielt. Da sind wir schon wieder auf der ersten.